Ich hab nen Hammer. Okay, okay, okay. Ich hab Super Sweets. Alter, ich hab Handschellen, ja. Jump Pack. Oh! Hi! Hi! Wo? Ich kann springen! Wie? Ja! Nein, lass mich raus! Ich darf dich jetzt mit dem Laserschwert... Siehst du den blauen Strang? Au! Ich hätte von zurück gelaufen. Gott, ich... Du spackst voll rum mit dem Ding. Jetzt passiert nichts, aber wie... Wie schlägst du mich? Keine Ahnung, Steck! Du drückst mich zurück wie sonst was? Alter! Steh, Baby! Ich kann dich gegen dich... Steh, Baby! Steh, Baby! In die Luft! Juhu! Ah! What the fuck? Ich bin immer noch schnell. Ich bin in die nächste rein. Passiert nichts. Warum sind hier so viele Ball auf und was... Alter! Willst du mich verarschen? Wie kannst du mich so hart pushen? Geh in den Pool! Oh! Fuck! Nein! Bruder! Nein! Was? Ich sterbe aber nicht. Erst jetzt verliere ich Leben. Ich habe kein Leben verloren mit dem Ding. Wo? Ach, ich hab noch den Eisblock... Idiotauflichkeit! Ja, den Eisblock! We dropped the Po... Was? Alter! What the fuck? Alles ist Lisa? Ich glaube, wir haben zu viele geschmissen davon. Ähm... Ja! Alter, was ist mit... Diese Wasserpistole! Fuckt voll rum, ne? Es ist hart! Ah! Alter, ich komme nicht weg! Weg! Tschüss! Ah! Alter, das ist der schönste Rauch der Welt, ne? Ist da auch, ne? Ganz klar! What? The... Das und das! Schau dir das mal an! Hä? Wie was... Draufschrubbespult! Was? Was ist passiert? Was? Hast du das gesehen? Was ist mit dir passiert? Oh Gott, mein... Ein FPS habe ich gerade... Der Rauch steckt... Drück Rematch... Es läuft so... Ja, ich seh's... Bruder... Ah! Wow, find's geil, wie dein Helm rumspackt... Guck... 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 Granate! Nein! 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 Schaut so geil aus... Richtig... Richtig realer Nebel... Sind einfach... Hier eigentlich... Die hochfliegen... Warte, ich komm mit Highspeed gleich zu dir runtergerannt... Ich will die Pille finden, die dich größer machen... Hilfe Bruder, Bruder, Bruder... Hilfe! Yo! What the fuck? Was machst du? Hilfe! Ich zünd' das aus... Ich renn' dir nach... Brennt alles wegen dir... Yay! Warte, ich will das sehen... Du wirst richtig zusammengedrückt... Ich weiß nicht aus... Wo bist du denn? Das ist Spack da... Selbst der Hammer wird zusammengedrückt... Das ist richtig geil... Bei dir nicht... Flachkopf... Yes! Was? Ach du Scheiße... Wo? Hilfe! Oh! Warte, ich glaub ich hab sie... Wo bist du Bruder? Bruder, ich fühl mich so groß... Was hast du? Yo Bruder... Alter... I know... What the fuck's too scary... Wo war die? Die waren in der Ecke... Du bist immer noch so groß... Echt? Du bist immer noch so groß... Aber du bist einfach im Boden... Blei langsam... Ja! Geh weg! Geh weeeeg! Nein! Geh weeeeg! Nein! Oh! Alter! Der Tisch! Oh, was ist das? Ja, ich hab's! Was? Alter! Geh weg! Geh weg! Geh weg! Ich kann springen! Wie sieht das aus? Das ist voll riesig... Kann ich dich noch bringen auf die Schraube? Ich beschütze... Oh! Zünd' dich an, zünd' dich an! Bei mir wickt es nicht! Bei mir wickt es irgendwie nicht! Doch jetzt! Die Flammen sind einfach noch immer so klein! Alter… Wo bist du? Bist so schnell? Bittetje! Yaaaaayy! Geh doch in die Bärenpfanne! Wie hat's das alles gesehen? Du warst viel zu schnell! Echt? Bist einfach nur ins Zimmer wie Superfan durchgeflogen! Ich weiß! Jetzt bin ich wieder klein, schade. Ach ja, oh mein Gott, du bist einfach wirklich im Boden drin bei mir. Ja, ich weiß. Bin ich noch groß? Ja, bist du einfach im Boden drin. Ich weiß, aber du bist einfach im Boden. Au. Ohoho, Alter. Was? Was krass. Du bist so platt wie so'n Gumba. Ich seh meine Hände, die platt sind. Alter, das ist schon richtig groß. Was? Immer noch? Yes. Kennst du das? Wie so'n Gumba bist du einfach? Dein Kopf vor allem. Scheiß Eiskopf, du bist auch so zusammengequetscht. Oh, Quatsch. Oh, schade. Du kannst reingehen und ich lösche dich. Oh, oh, oh. Was? Lass mich. Wo bist du? Versuch's. Ich versuch's. Ich versuch's, ja. Nein, es geht nicht mehr. Ich töte mich jetzt auch. Mit der Wasserpistole. Ja, ich nehme dich mit. Ich bin nicht alleine im Himmel. Oh, perfekt. Oh, jetzt mit... Haben wir überhaupt einen Hammer? Wir haben keinen Hammer, nein! Kann ich dich trotzdem pushen? Alter, ich komm nicht zu dir. Hilfe! Was ist das? Schüss dich, Baby! Oh, yeah! Alter! Oh mein Gott! Spider-Man! Alter! Wie weit würde das eigentlich hochgehen? Können sie mal testen? Baby, no! Das ist eine Seifenblase. Ja, ich rechne eigentlich damit, dass es eine Seifenblase ist. Dass irgendwann einfach plötzlich der Himmel aufhört. Das PNG ist zu Ende. Oh, jetzt, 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 jetzt. Oh, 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 oh. G trouve das Amy, oh, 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 oh. Oh was ist das? Warte mal. Ich hab nen Panzer. Was? Was soll das sein? Bisschen Staubsen... WAAAT THE FUCK! Du kannst es da mit? Ich kann mich aber nicht bewegen! Kannst du mich überhaupt treffen? ...ge wegfparent! Kannst du mich treffen? Ne, ich klein nicht nach unten schießen, so. Oh... Ja, doch! Ich treff dich doch! Ich bin langsam, was du gegebenenfalls? Alter wie fe... Alter, ich bin so lang... Ich kann's essen, ich kann's essen. Alter! Oh! Yeah! Kannst du schießen? Nee, leider nicht. Wir sind im Militärhelm, einfach als Eisblock. Alter, du hast bei mir gerade keine Augen. Oh! What the fuck?! What the fuck?! Hä? Was ist denn passiert hier? Was? Was? Hä? Warum bin ich jetzt? Bin ich jetzt auch groß? Warum hab ich... Hä? Nee, bist normal. Alter, angeblich hab ich aber alles oben am Buffs. Und du spackst da rum wie sonst ein Gammler. Alter, du zitterst bei mir. Echt? Merk halt nix. Oh, jetzt... Oh, du bist wieder normal flying geworden. Oh, nice. Improvement. Es funktioniert wieder. Das Spiel funktioniert endlich mal, wie es sollte. Willst du mich... Nee, jetzt sterbe ich. Au. Ah! Riesenbaby geht in den Himmel. Riesenbaby aus Tschernobyl. Am I tripping? So am I. Wooooow. Biraz mehr vorne. Hu-u-huh. W-uuh. Oh, shit. I-Wooow. Oh, shit. Oh, shit. I-Wooow. It-Wooow. See me there. I love y' a-Wooow. Waste is all. You wanna beat you? Hey. I love a fan song. So... Bis zum nächsten Mal.